Der Meister kann die Form zerbrechen, mit weiser Hand, zur rechten Zeit. Doch wehe, wenn in Flammenbächen das glühende Erz sich selbst befreit. Blind wütend mit des Donners Krachen zersprengt es das geborstene Haus, und wie aus offenem Höllenrachen speit es Verderben zündend aus. Wo rohe Kräfte sinnlos walten, da kann sich kein Gebild gestalten. Wenn sich die Völker selbst befreien, da kann die Wohlfahrt nicht gedeihen. Weh, wenn sich in dem Schoß der Städte der Feuerzunder still gehäuft, das Volk, zerreißend seine Kette, zur Eigenhilfe schrecklich greift. Da zerrt an der Glocke Strängen der Aufruhr, dass sie heulend schallt und, nur geweiht zu Friedensklängen, die Losung anstimmt zur Gewalt. Freiheit und Gleichheit hört man schallen. Der ruhige Bürger greift zur Wehr. Die Straßen füllen sich, die Hallen, und Bürgerbanden ziehen umher. Da werden Weiber zu Hyänen und treiben mit Entsetzen Scherz. Noch zuckend mit des Panthers Zähnen zerreißen sie des Feindes Herz. Nichts Heiliges ist mehr, es lösen sich alle Bande frommer Scheu. Der Gute räumt den Platz dem Bösen, und alle Laster walten frei.